Weisst du? Der Alkohol, das Saufen, das ist viel schlimmer als das Kiffe. Mit Alkohol passieren viel mehr Unfälle als mit THC. In Wahrheit nehmen die Unfallzahlen von bekifften Fahrerinnen und Fahrern jährlich zu. Besonders kritisch wird es, wenn gleichzeitig getrunken und gekifft wird. Denn Alkohol und Cannabis multiplizieren sich in ihrer Wirkung.